بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم إنك حميد مجيد. ये आयात जिनकी Bismillahirrahmanirrahim. Diese Verse, die ich rezitiert habe, das sind Verse der Surah Al-Kahf. Aus dem 9. Ruku habe ich rezitiert. Wir wissen alle, dass die Surah Kahf jene Surah ist, über die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass derjenige, der die ersten 10 und die letzten 10 Verse rezitiert, er bleibt bewahrt vor dem Unheil des Dajjal, des Antichristen. Vor allem wir Ahmadis, kennen diese Verse sehr gut, denn wir haben den verheißenen Messias a.s. angenommen, den der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam als den Vernichter und Zerstörer des Dajjal beschrieben hat. Also jener Messias, der dieses Unheil des Dajjal, des Antichristen, zerstören und vernichten soll und die Gläubigen mit ihrem Schöpfer verbinden soll. Der verheißene Messias a.s. hat seiner Gemeinde die Waffe des heiligen Koran gegeben und die Gemeinde ist mit der Waffe des heiligen Koran in diesem Kampf beschäftigt seit über 130 Jahren. Diese Mission, die Muslime und die gesamte Welt vor diesem Unheil des Antichristen zu bewahren und zu befreien, diese Arbeit wird heute von unserem geliebten Imam, seiner Heiligkeit Hazrat Mirza Masud Ahmad, dem 5. Kalifen, möge Allah sein Helfer sein, geführt. Ich möchte Sie alle darum bitten, alle für seine Heiligkeit und für seine Gesundheit
zu beten. Möge Allah jegliches Unheil von ihm abwehren und ihm vollkommene und schnelle Genesung gewähren. Amin. Von Orientalisten wird dem Heiligen Koran vorgeworfen, also jenen Menschen, die zwar keine Muslime sind, die aber sich mit dem Koran beschäftigen und Vorwürfe gegen den Islam erheben. Ein Vorwurf lautet, dass überhaupt keine Reihenfolge im Heiligen Koran vorzufinden ist, einfach so alles hineingeschrieben worden sei, obwohl das vollkommen falsch ist. Jene Exegese, jene Erläuterung, die der verheißene Messias al-Islam und seine Khulafa gemacht haben, da sieht man, dass jeder Vers mit dem Vers davor und mit den Versen danach verknüpft ist und jede Sure mit den anderen Suren verknüpft und verbunden ist. Also das Muslim Maud sagte, dass vor diesen Versen einige Gleichnisse genannt worden sind. Das Gleichnis des Gartens, also von zwei Menschen und von einem, der ungehorsam war, sein Garten wurde zerstört. Und hier in diesen Versen wird jetzt gesagt, dass derjenige wahrhaft kräftig und stark ist, der Gottes Hilfe hat und nicht derjenige, der viel Wohlstand hat. Deshalb wird in diesen Versen darauf hingewiesen, dass das Christentum Fortschritte erlangen sollte und viel Macht, weltliche Macht und Kraft erlangen sollte, aber dann durch den Islam und durch den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wieder besiegt werden sollte. So lesen wir hier in diesen Versen, in denen es heißt, und gedenke der Zeit, da Mose zu seinem Jünger sprach, ich will nicht eher rasten, als bis ich den Zusammenfluss der beiden Meere erreicht habe. Und sollte ich jahrhundertelang wandern. Doch als sie beide, also Moses und sein Jünger, den Zusammenfluss dieser beiden Meere erreichten, da vergaßen sie ihren Fisch. Und dieser Fisch nahm seinen Weg und entschlüpfte ins Meer. Und als sie weitergegangen waren, sprach Moses zu seinem Jünger, bring uns unser Essen. Wir haben wahrlich auf dieser unserer Reise viel Mühsal gelitten. Er antwortete, hast du nicht gesehen, als wir auf dem Felsen rasteten und ich den Fisch vergaß, und keiner als Satan machte es mich vergessen, seiner zu erwähnen. Dann nahm er seinen Weg ins Meer auf wundersame Weise. Er sprach, das ist der Ort, den wir suchten. Da kehrten sie beide um und schritten zurück auf ihren Spuren. Dann fanden sie einen, unseren Diener, dem wir unsere Barmherzigkeit verliehen haben, den wir Wissen gelehrt haben, also besonderes Wissen gelehrt haben von uns. Moses sprach zu ihm, darf ich dir folgen, auf dass du mich belehrst über den rechten Weg? Er antwortete, du vermagst nimmer bei mir auszuharren in Geduld. Und wie vermöchtest du, geduldig zu sein bei Dingen, die über dein Begreifen sind? Er sprach, du wirst mich, inshallah, also wenn Allah will, geduldig finden und ich werde gegen keinem deiner Befehle ungehorsam sein. Er sprach, in Ordnung, wenn du mir folgen willst, so frage mich nach nichts, bis ich selbst zu dir darüber rede. Das sind die Verse. Aus der Übersetzung haben sie festgestellt, dass hier von einer Reise Mose a.s. berichtet wird. Diese Reise war eine spirituelle Reise. Also Muslim Maud sagt, dass dieser Vorwurf, warum diese Reise hier erwähnt worden sei,
Und auch für die Muslime war es merkwürdig und verwunderlich. Und sie beschrieben es so, dass die Juden dem Propheten sallallahu alaihi wasallam etwas fragten und der heilige Prophet sallam hätte dann mit dieser Geschichte geantwortet. Also Muslim sagt, das stimmt aber so nicht. Wenn eine Frage über die Ashabul Kahf, also die Bewohner der Höhlen, gewesen ist, warum wurde dann diese Reise von Hazrat Musa al-Islam erwähnt? Tatsächlich wurden diese Ereignisse genau richtig und passend im Heiligen Koran erwähnt und in der richtigen Reihenfolge. In den christlichen Völkern findet man eine merkwürdige Sache, dass sie einen Fortschritt erlebt haben nach der Zeit von Jesus al-Islam. Dann kam der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam dazwischen und danach kam wieder der Fortschritt des Christentums. Hier wurde nun verdeutlicht mit diesem Ereignis von Hazrat Musa al-Islam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam war ein Abbild von Moses, so wie im 5. Buch Mose Allah Hazrat Moses al-Islam anspricht und sagt, ich werde für sie unter ihren oder von ihren Brüdern einen Diener, einen Propheten wie dich erwecken und er wird ihnen alles befehlen, was ihm gesagt wird. Und auch im Heiligen Koran wird das Gleichnis, das Abbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, also das Gleichnis zwischen dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Moses alaihi salam erklärt. So heißt es in der Surah Al-Muzammil, dass so wie wir einen Propheten zum Pharao geschickt haben, denn so haben wir auch zu euch einen Propheten gesandt. Also dieses Gleichnis zwischen Hazrat Moses alaihi salam und dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde immer wieder erwähnt. Zwischen beiden Zeiten und Zeitaltern des Fortschritts der Christen wurde dieses Ereignis, diese Reise von Hazrat Moses al-Islam erwähnt. Und das verdeutlicht, dass zwischen diesen beiden Zeiten des Aufstiegs der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam kommen sollte. Deshalb wurde auch dieses Ereignis genau dazwischen erwähnt. Was ist nun diese Reise, dieses Ereignis? Hazrat Musa al-Islam sieht, dass er mit einem Partner, mit einem Jünger sich auf eine Reise begibt und dann finden sie auf ihrer Reise einen sehr großen und heiligen Menschen und er ist ein Lehrer von Hazrat Musa al-Islam. Viele Exegeten haben verschiedene Dinge erwähnt. Einige sagen, dass es Khizr al-Islam gewesen, dass es ein Prophet, der verborgen bleibt, aber manchmal zum Vorschein kommt, wenn jemand Hilfe braucht. Und die Exegeten sagen, das soll diese Person gewesen sein. Und weiter wird erwähnt werden, wer diese Person eigentlich gewesen ist, die sogar einen höheren Rang als Hazrat Musa a.s. gehabt hat und der Prophet Moses a.s. von ihm Wissen erlangen wollte. Wer ist es eigentlich? Dazu kommen wir gleich. Warum wurde diese Reise eigentlich unternommen? Einige sagen, dass Hazrat Musa a.s. Gott fragte, ob es noch jemanden gibt, der mehr Wissen als ich hat. Und Allah hat dann geantwortet, ja, es gibt jemanden und hat ihm gesagt, wer das ist. Und Hazrat Moses a.s. hat sich dann auf die Reise begeben, um diesen Menschen zu treffen. Das sind verschiedene Überlieferungen, die dazu erwähnt werden.
Das sind aber Irrtümer. Also Muslim Maud sagt, dass in der Surah Bani Israel, also in der Surah davor, über die Migration des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erwähnt worden ist. Und da wurde auch ihm eine Vision, die Himmelsfahrt gezeigt, die man Isra nennt. Und da wurde ihm, dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, gezeigt, was für Fortschritte die Muslime alles erlangen werden. Und auch von den Anfeindungen wurde dort gesagt und von den Gefahren wurde berichtet. Eine dieser Gefahren war, dass dieses Volk, die sich Christen nennen, die großes Leid den Muslimen zufügen werden. Deshalb hat Allah hier von einer Himmelsfahrt oder eines Isras von Hazrat Moses a.s. erwähnt und in einer Vision Hazrat Moses a.s. gezeigt, was genau passieren wird und dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam mit dem Islam letztendlich obsiegen wird. Hazrat Muslim Maud hat über 12 Beweise angeführt in seiner Exegese, die beweisen, dass es eine Vision gewesen ist und nicht wirklich eine Reise. Er sagt, dass Hazrat Khalifatul Masih al-Awwal, der erste Khalifa auch dieser Meinung war. Der erste Beweis ist, in der Bibel ist nirgends von dieser Reise berichtet worden. Das heißt, es ist keine physische Reise gewesen. In irgendeiner Form hätte es dann auch Erwähnung finden müssen in der Bibel. Dass in der Bibel nicht so ein Ereignis erwähnt worden ist, zeigt, dass es keine physische, tatsächliche Reise gewesen ist. Dann wird aus der Bibel deutlich, dass nur eine Reise Hazrat Moses a.s. unternommen hat, nach Median. Und das wird auch im Heiligen Koran erwähnt. Und da ist Hazrat Moses a.s. allein hingereist. Das heißt, das kann auch nicht diese Reise gewesen sein. Außer dieser Reise finden wir keinerlei Reisen von Hazrat Moses a.s., weder aus dem Koran noch aus der Bibel. Deshalb müssen wir notwendigerweise diese Reise als eine spirituelle Reise, als eine Vision sehen. Und hier ist ja die Erwähnung, nach dem Prophetentum hat er diese Reise angetreten und nach dem Prophetentum finden wir keinerlei Reisen von Hazrat Musa in der Form. Dann ein weiterer Beweis, als Hazrat Moses a.s. 40 Tage auf den Berg ging, um die Botschaft Allahs zu empfangen. Innerhalb von 40 Tagen hat sein Volk angefangen, das Kalb anzubeten. Wenn in 40 Tagen so etwas passiert ist mit dem Volk und die in die Irre geführt wurden, was hätte dann auf einer Reise von so vielen Jahren passieren sollen? Dass das Volk wäre dann komplett in die Irre gegangen, wenn Hazrat Moses a.s. für so viele Jahre abwesend gewesen wäre. Und das zeigt auch, dass keine solche physische Reise unternommen wurde von Hazrat Moses a.s. Der 5. Beweis, als Hazrat Moses a.s. für 40 Tage auf den Berg ging, hat Hazrat Moses a.s. nicht sein Volk ohne einen Führer zurückgelassen, sondern er hat seinen Bruder Hazrat Aaron zurückgelassen, damit er als Zuständiger zurückbleibt für das Volk. Damit das Volk nicht ohne einen Führer bleibt. Und wie kann es jetzt sein, dass auf einer Reise von Jahren er niemanden zurücklässt als einen Führer, als seinen Stellvertreter? Und wir finden nur einmal, dass er als Stellvertreter seinen Bruder Aaron a.s. auserwählte, aber kein zweites Mal. Deshalb können wir nicht annehmen, dass er sich auf eine so lange Reise begab, aber keinen Stellvertreter zurückließ.
dann spricht es auch gegen das Gesetz des Prophetentums, gegen die Sunna des Prophetentums, dass ein Prophet sich für so lange eine Reise unternimmt und sein Volk einfach zurücklässt. Ja, Jesus a.s. hat zwar eine Reise nach Indien, nach Kaschmir und so weiter unternommen, aber seine Reise war, um sein Volk zu treffen, um an sein Volk zu gelangen. Er hat nicht sein Volk zurückgelassen. Also es ist die Sunna von Propheten, dass sie ihr Volk nicht einfach zurücklassen, denn ihre Mission ist, dass sie sich um ihr Volk kümmern. Das ist ihre Mission. Es kann nicht sein, dass ein Prophet sein Volk zurücklässt und einfach fortgeht. Hazrat Ibn Abbas radiallahu beschreibt in diesem Ereignis, dass hier von einem Schatz auch berichtet wird. Schatz bedeutet in der Interpretation von Träumen Wissen. Das heißt, Ibn Abbas radiallahu hat hier eine Interpretation genannt. Das heißt, auch das mit dem Fisch und der Mord, der danach noch Erwähnung finden wird auf dieser Reise, das sind alles Metapher und Interpretationen. Das zeigt alles, dass es eine Vision gewesen ist. Also der Muslim sagt weiter, die 3 Dinge, die hier auf dieser Reise erwähnt worden sind, wenn man sie tatsächlich als physisch annehmen sollte, dann würde eine absurde Geschichte entstehen, denn da wird über die Errichtung einer Mauer berichtet. Hazrat Moses a.s. wurde doch nicht auf eine Reise geschickt, um eine Mauer zu bauen oder um einen Mord zu begehen oder zu lernen, wie man einen Mord begeht. Also Hazrat Moses a.s. wurde als Prophet von Gott, als Rechtleitung geschickt von Gott. Und es kann ja nicht sein, dass er sich nun auf eine Reise begibt, um zu lernen, wie man eine Mauer baut. Das kommt weiter dann im Traum. Es wird gesagt, dass der Lehrer, den Hazrat Moses a.s. getroffen hat, ein Engel gewesen sei. Und wenn es ein Engel gewesen ist, dann wäre dieser Engel doch zu Hazrat Moses a.s. gekommen und nicht Hazrat Moses a.s. hätte so eine lange Reise auf sich nehmen müssen, um einen Engel zu treffen. So etwas gibt es nicht. Das zeigt alles, dass es eine Vision gewesen ist. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, in einer Überlieferung, hätte Moses a.s. doch bloß keine weiteren Fragen mehr gestellt, hätte er doch bloß Geduld gezeigt und nicht weitere Fragen gestellt, so hätte Allah uns noch mehr Informationen über diese Reise, über diese Person gegeben, über diesen Lehrer gegeben. Das zeigt alles, dass es keine physische Reise gewesen ist. Also Muslim Maud sagt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und die anderen Propheten, die haben einen so hohen Rang. Auch ich, sagte der Muslim Maud interessiere mich nicht dafür, wie man eine Mauer errichtet und wie ein Mord geschieht. Und das ist kein Wissen, welches man sich wünschen würde als gewöhnlicher Mensch. Das zeigt alles, dass es eine Vision gewesen ist und in der über die zukünftigen Ereignisse Allah ihm aufklären wollte, Prophezeiungen ihm offenbaren wollte, was mit den Muslimen, was mit den Gläubigen passiert. Deshalb sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, das hätte Moses, Friede sei auf ihm, doch bloß mehr Geduld gezeigt und keine weiteren Fragen mehr gestellt, so hätten wir noch mehr erfahren können. Wer war dieser Mensch, dieser Lehrer, von dem Hazrat Moses a.s. von ihm sich Wissen aneignen wollte?
Der erste Khalif Razilano hat gesagt, dass es der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gewesen ist. Ich persönlich denke, als Hazrat Moses al-Islam auf dem Berg gewesen ist und diese Offenbarungen von Gott bekommen hat, dass es noch einen größeren Propheten geben würde. Da hat Hazrat Moses al-Islam gefragt, wer wird dieser Prophet sein? Ich möchte doch auch sehen, in welcher Form, o Gott, du ihm dich offenbaren wirst. Und Allah antwortete ihm, dass es nicht möglich ist. Also Muslim Maud sagt, dass Hazrat Moses al-Islam, er hatte bereits vorher in einer spirituellen Form diese Manifestation des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen. Und Hazrat Moses al-Islam sagte, ich möchte Gott sehen von Angesicht zu Angesicht, obwohl er doch davor schon die Manifestation Allahs gesehen hatte. So hätte es doch nicht sein können, dass er jetzt noch einmal die Frage stellt, oh Allah, ich möchte dich physisch sehen, in einer physischen Form sehen. Sondern der Wunsch, den er geäußert hatte, das war nicht der Wunsch, Gott physisch zu sehen, sondern das war der Wunsch danach, die Manifestation Gottes für diesen großen Meister der Propheten zu sehen. Und Gott hat dann geantwortet, das ist nicht möglich, dass du mich so siehst, wie der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam mich sehen wird. Denn diese Fähigkeit besitzt nur der Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam als Meister aller Propheten. Also sah Moses al-Islam, dass er wirklich diese Manifestation nicht sehen kann und ist dann in Ohnmacht gefallen und hat es nicht ertragen können. Das hat Allah dann diese Vision gezeigt, Hazrat Moses al-Islam gezeigt. Und Hazrat Moses al-Islam hat auf dieser Reise dann nicht diese Fähigkeit, nicht diese Kraft gehabt, diese Reise fortzusetzen mit dem Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er hatte nicht die Fähigkeit, er hatte nicht die Kraft, diese Manifestation, diese Reise fortzuführen. Der verheißene Messias al-Islam schreibt in einer Strophe, dass der Prophet sallallahu alaihi wasallam den höchsten Rang hat, auf dem höchsten Thron sitzt. Der Gott hat sich dem Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam offenbart und Moses al-Islam hatte nicht die Fähigkeit dazu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.